Hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Human Falling Falling Human mit unseren zwei Lieblingsgigglen, die wir da hinten im Hintergrund sehen. Mit dem Rushing Ronny, Er hat mir an Haar, er reißt mir an Haar. Mit dem Rushing Ronny und dem Damu. Der! Hallo Freunde, schön, seid ihr wieder mit dabei, schön, habt ihr eingeschaltet. Und ich gehe immer wieder runter. Das Spiel macht mich wahnsinnig. Wir haben eigentlich gesagt, wir hören nach der dritten Folge auf. Lassen euch entscheiden, ob wir weiterspielen oder nicht. Aber jetzt haben wir nicht können hören. Also sie zwei haben mich überschnurrt. Zieh die auf. Oh, hat sicher geklappt in deinen Haaren. Ja, schau mal, ich mache die Brücke. Hey, Timo, komm mal auf jetzt. Ja, ich schaffe Ja, nicht mehr als die mal, erste Timo. Sprosse. Ich hau dich mit der Stange. Komm da. Oh mein Gott, siehst du, was ich sehe? Nein, das kann man nicht sein. Die muss hierher, die muss hierher im Fall. Ja, komm, nein! Ja, nein! Nein! Auf! Wo? So, jetzt stang einfach auf, nicht runterfallen. Hast du genug Kraft? Oh, beim ersten Mal, first try. Nein, Ah. nein. Der ist aber ganz sauber geblieben hängen. Oh, Hey, noch nicht schon geschafft. Ich hab's auch geschafft. So. Oh mein Gott. So. Nein, Wo muss ich durch da? komm mal jetzt Hamsterrad, ein bisschen Energie machen da. Ei, Warte, komm mal. ei, ei, ei. Was muss ich da? Die Stange kommt rüberschwingen. Wir sollten den gleichen Weg laufen. Du. Komm mal rein. Ja, Was passiert moin. da? Ah, oh Er ist nein, bei uns- runtergefallen. Ja, moin. Super. Ich glaube, im Fall, wir müssen die hure Stange mitnehmen da rauf. Ja, so das Lass Gefühl. noch mal runter. Ah, okay. Oh, das kann ich. Yeah. Laufen. Schön synchron. Sag dir, wer gut ist. Noch ein Stück, noch ein Stück, noch ein Stück. Warte, ich muss da Anderer Weg. einhaken. Warte, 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 warte. warte, warte. Warte noch. Ich kann Jetzt kommt rückwärts. ich auch noch rauf. Stimmt. Oh. Ist gut. Nein, nein, nein. Noch nicht. Hab sie einfach. Komm, ist schon gut. Easy. Gut, los. Timo. Ah, ja, gib Let's ihm. go, let's go. Geh weg. Ich geh rechts, du gehst links. Nein. Gut. Du bist Was? pervers da. Das geht nicht mehr. Woher muss jetzt die Stange? Ah, mein Arm tut weh. Kannst du uns hier vielleicht die Brücke runtergeben oder so? Weiß auch nicht. Ich frage mich, warum es mein Arm weh tut. Ich habe gestern Nacht 15 Folgen Oh. Drug Dealer auf. Wow. Hast du einen ausgerutscht? Aua, aua. Ah, hier wär's. Hättest du auch eine Brücke können bauen mit dem. Hätte Fahrradkette. Ja, nein. Nein, warte, ich weiss wie. Warte, jetzt muss das da hier auf den Stein. Dann müssen wir den Stein raufnehmen, dann gibt es eine Brücke für uns alle. Nein, warte. Ja. Also komm, hopp hin. Nein, nicht aufziehen. Noch nicht. Okay. Nein, runter, Komm, runter. aber stellen. Komm mal hier, Nicht zieh's mal ein bisschen rüber. So, ja. Ja, ist gut. Sie ist mir entgegen, Kollege. Ja, weiss, ja, jetzt ist gut. Einfach, dass es erwang ist. Warte. Warte, ich komme da drauf. Lass los und geh auf den Stein. Lass los. So, jetzt sollte es ein bisschen raufgehen. So, jetzt kannst du es gäbig nehmen. Ja, los! Oh yes. Yes, das ist mal Arbeit. Jetzt, nein, oh, nicht zu weit! Also, So. Timo, gib ihm. Okay, das soll jetzt funktionieren. Ja, aber nicht zu weit, gell? Das ist gut, das geht. Halt, halt, halt. Was? Nein. Nein, hab's. Timo, runter, Timo. Ah, Nochmal zurück. schlägt er an Ring, das Zeug. Du musst ein bisschen zu mir wieder, oder wie? Also warte, ich komme wieder drauf. Oh, Scheiße. Also könnte ich so drauf schieben. Hä? Ich glaube, wir müssen es einfach ein bisschen mehr ziehen. Müssen es näher vor allem haben. Warte. Das kann doch nicht Ich muss sicher draufstehen, dass es ein bisschen raufgeht oder so. Jetzt. Du ziehst Luft. Ja, gut so. Oh. Und jetzt noch ein bisschen gegen die Wand stossen. Ja, warte, ich zieh, ja, stossen einfach, ja, ich mache nichts. Einfach ohne zu haben, einfach reinlaufen. So. Ja, Warte, jetzt noch nicht aufziehen. Also ich tue es hier und hier verankern jetzt. Ah, nein, warte. Das kann nicht die Lösung sein, Jungs. Wir Mama, müssen Mama. es noch ein bisschen mehr aufziehen. Warte, ich habe es an der Wange und. Das ist nicht Easy, gib ihm mal, viel gib ihm mal. Ja, gib ihm. Warte, das war letztes Mal gewesen. Du musst. Hey, warte, warte. Wir müssen sie verankern. Hab die gescheiter mal hier oben. Dann kann einfach der Timo auf. Oh. Ja. Nein! Rodi! Micky! Timo, runter, runter! Es muss doch eine andere Möglichkeit geben. Ah, warte! Wir nehmen einfach den Stock auf, wir zwei. Wir gehen rauf und dann hängt sich der Timo dran und wir ziehen ihn dann mit dem Stock Ja, rauf. voilà. Das wäre auch die Lösung. Also, hopp, hab die an mir. Hab die, Ronny! Hab die am Stock. Du musst ihn auch allein nicht mal raufziehen. Aber. Ja, meine Damen und Herren, herzlich willkommen zum Hamster Simulator 2020. Schön, habt ihr eingeschaltet. In der heutigen Folge Mal, laufen du, was wir so im gut mit der Rad. Stange kannst umgehen, da. Tu sie mal hier drauf. Ah, warte, jetzt habe ich nicht die Stange. That's what she said. Easy, hopp, rauf geht's. Kann ich gehen? Gib mir die Stange noch mit. Gib die Stange. Komm an, Ronny! Nein, warte, ab, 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 ab. Alter. Ich soll jetzt die Stange mitnehmen. Jetzt Also. die Stange, komm. Geht beide auf das Ding mit der Stange und dann lasse ich ihn rauf. Gell, Ronny? Komm, ich habe die Stange. Hure kompliziert, du da. Los, So, rauf. und jetzt habt euch an dem Ding. Ja, genau, so. Also jetzt können wir nicht mehr runterfallen. Oh, doch! Oh. Ja, gut. Warte, wir gehen zuerst rüber. Dann kann sich. Nein, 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 nein! Oh. Warte, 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 Stange, warte, Stange! warte, lass einfach so. Einmal mit Profis arbeiten. Du hast mich zurückgezogen, das ich. Hey, Nein, jetzt soll ich oben wir bleiben. müssen jeden nacheinander. Ja, Warte mal, ja. lass mal die Stange los, Das lass los. Ganze noch aus der Sicht von Ronny und Demuway gesehen, wo ihr vielleicht ein bisschen mehr seht als das Hamsterrad hier. Dürft ihr natürlich gerne ihre Kanäle auch noch abonnieren. Findet ihr in der Hallo, Videobeschreibung. Boom. Es geschafft. Jetzt hat sie es eingeklemmt hier. Ja, nein. Pass ist Ja, bitte ein mal bisschen rauf. auf, was du Ja. sagst, dass ich die Folge auch brauchen kann. Merci. Kollege. Gib ihm mal rauf. Du kannst ihn allein nicht aufziehen. Alter, ich klemme immer das Zeug ein da, warte. Warte, jetzt lasse ich einfach den Dömu rauf. Gut. Und dann lasse ich den Ronny rauf mit der Stange. Und dann zieht er das zweite mehr rauf. Ist das ein Plan? Ich nehme mal die Genau. Stange. Nimm die Stange schnell! Ja. Also, ist gut. Kannst du mich aufziehen? Nein, lass los, gescheiter. Du musst ihn allein Gut. eh nicht raufziehen. Und habt ihr an dem Ding, hä? Ist gut. Nein. Ja. Hey, seit gefühlt 5 Minuten stehe ich in diesem blauen Rad drin. Das war ein bisschen mehr gewesen im Fall. Und jetzt? Ja. Jetzt zieht Oh, er mich oh. hier Ich bin rauf. nicht runter. Also warte. Hab mich. Nein, nicht runtergefallen. Hast du dich? Ja, Ja, aber ja. ich kann nicht mal dir ohne Stange und Timo aufnehmen. Einmal. Hängst du dran, Timo? Ja, hänge dran. Ihr müsst euch beide in Stange haben und ziehen. So. Es gibt mir ein Thumbnail. Du. Ei, nein! Habt euch beide in Stange und zieht. Ja, hab mal eine Stange, Ronny. Hab mal eine Aha. Stange. Das kann Mit beiden Hängen. Mit beiden Hängen Stange haben. Warte. Warte. Nein, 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 nein. Da muss ja, ich noch die Angst. zweite Hang. Du müsst beide mit beiden Hängen dran sein, sonst geht's nicht. Ja, beide dran. Alter, ich geh jetzt gleich vorüber. Ja, jetzt zieh. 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 Schöner Fettsack, Zieh. Alter. Zieh. Zieh. Komm, lass mal los, wir drehen Hey, die Stange nein, ist mal. doch gut, komm. Wir drehen die Stange jetzt mal. Also. Meinst du, das ist echt so gemeint? Das ist sicher nicht so gemeint. Es könnte aber funktionieren. Und vor allem. Also meine Brücke-Idee war besser gewesen. Nein. Weil es ist viel zu steil nachher. Nein, es hat schon gelangt gehabt. Oh, So wie nein! Ja, wow. Ja, moin. Ja, du musst noch mal. Weißt du was, komm, lass mich mal auf, ich will da mal. Das ist eigentlich wirklich Hamsterrad-Simulator. Du, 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 du. Ich habe etwas gefunden für euch. Ich hoffe einfach, Also, ich kann es die bis Stange 2 noch mitnehmen. mitnehmen. Schade. Ich habe es nicht mehr. Das ist auf der anderen Seite jetzt. Aber da wäre das Fass gewesen. Ah, Ronny! Gut, gib ihm. Hey, warte, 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 warte. Warte. Ist wieder runter. Mit dieser huren Stange da drauf ist noch schwierig, hä? Ich habe eine Idee. Also, ist einer von euch da oben, oder? Nein. Ich komme nicht auf das hure blaue Ding da. Du musst die Stange. Ja. Und jetzt So. musst du die Stange haben. Ja, mit dieser Hang, ja. Oh. Ui. Das könnte gehen. Jetzt kommt dann gleich die Lösung wieder mal von mir. Oh, schön, wie du die Stange aufnimmst. Gell? So, sind wir da oben? Ju. Also, Stangen und hoppa. Gut. Etwas gefunden. Hey! Etwas Besseres gefunden. Homie, ich hab ein Problem. Wow, Giele. Ronny, Nein, Ronny! ich kann dich nicht nehmen. Ich könnte Aber deine ich Hilfe Ich gebrauchen. gebe dir etwas, Giele. Ja, ich will jetzt kein Wein saufen. Ich trinke mal ein bisschen. Ronny, nimm meine Hang da, du schaffst es. Ich gebe die ab und dann könnt ihr auf die drauf. Nein, und könnt Ronny, sicher nimm meine Hang. Ich will zuerst das Fass abschießen und dann nehme ich deine Hand gern. Ja, der Ah, ich fliegt weiss auf mich. jetzt, wie das geht, Alter. Einfach in die Mitte tun. Ja, voll. Ja, so, ja. Ja, Tada! Wow. Ich habe geschafft. Hauptsache, man kann alles komplizierter als es ist. Hilf mal, das da hier abzuschießen schnell. Ja, jetzt, Timo, kannst du auch hier drauf stehen. Ja. Jetzt mal selber. Au. Nein! Ja, wow, weisst, ich drehe so. Wir sind ja wieder da. Ah, moin. Ah, das Spiel. Ui. Ey, immer im falschen Moment. Komm mit meiner Liebe. So, jetzt aber. Ja. Yes! Ronny, Hey! will immer noch. Der Ronny ist so Hure überzeugt von seiner Hurenbrücke. Wisst ihr, das Kannst du bitte meinen Kopf aufziehen? Ich habe es fast geschafft. Ja, viele Wege führen nach Rom, gell? So, und jetzt kann ich hier rauf. Ja. Timo, komm hier. Nein, ich hab's geschafft. Ja, wir haben es. Wow! Jetzt brauchen wir den irgendwie 14 Minuten. Ja, aua. Komm hier John Cena rauf. Move. Ich weiss jetzt wo durch. Das habe ich auch schon gemacht. Nein! Einer muss das Fass ins Wasser schiessen. Oh. Nein, Da das mit wie dem Kackfass. das hat ausgesehen, was da vorbei bist gelaufen. Oh shit. Das sollte eben hier das Fass sein. Okay. Du musst den gumpen. Hui! Ja. Ja, ich ganz gesagt. Du musst den gumpen. Ah, für Au. hier wäre jetzt das Fass gewesen, für hier rauf. Ja, ich gehe das Fass ins Wasser schießen. Ja voll, dann kannst du ja auch selber ins Wasser gumpen. Ja. Der Zeit komme ich gleich. Du, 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 du. Du, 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 du. That was John Cena. Du, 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 du. Du, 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 du. Aber ich bin über das Fass raufgekommen, kann ich noch schnell Ah. wollen sagen. So, also wo ist das Fass? Ah, dort oben. Jetzt Hä? hier oben. Hast du das vorhin wirklich den ganzen Weg hier runter? Ah gut, du hast es aussen runter. Ja, aussen runter müssen, ja. Ui! Achtung! Ich kann nicht mehr. Ja, Nein! das war nix. Ja. Das habe ich vorhin beim ersten Mal geschafft. Ja! Los! Oh Mann, lass Ah. doch los! Also warte. Ich glaube, wir müssen es zuerst herlegen und dann runterschubsen. Ja. Ja, So. ja, schön. Und jetzt einfach anschubsen. Das Ich ist schräg. Ja. Ah, es kommt gut, es kommt gut. Ja! Sag mal, nimm's! Lass sie mal gang! Hui! Ja. Ah, okay, gut. Nein! Hilf mir! Was hängst du noch? Ja, nimm mich im Kopf! Tabu! Ah, ich Tabu! schwinge mich auf. Er ist nicht ein Petz! Ja, ich lass los. Ah. Wir sterben. Oh Mann. Au! Ah, weich gelandet. Ja, das habe ich vorher auch noch gedacht. Aber, Digga, warum klemmt bei meinem Gang seine Hang hinter dem Kopf fest? So. Bist du jetzt dort durch? Ja. Wie zur Hölle? Du musst einfach die Hänge schon raufhaben und raufschauen. Aha. Sind wir Ja, du hast uns lassen sterben. Wieso? Ja. Ja, wir sind beide gehangen. Ja, wow. Ah, Mann. Ja, scheisse. Die Höhe habe ich. Das Spiel. Wäre es gescheiter, wenn man's, dass man es aufstellt? Mal, mach's mal. Ah, so. Ah, fast. Ey, ey, ey! Oh, fast. Oh, jetzt. Langsam aber sicher da durch. Ja, Tomo, red nicht so blöd, du hilf mir. Ja. So, jetzt aber. Simon Ammann an der Absprungschanze. Mhm. Hey, ja. Jungs, kann mir einer helfen? Ronny, Ja, der Maske. Tomo. Merci, endlich. Das hat locker gelangt. Ja, so macht man das, Jungs. Schön. Jetzt Achtung! Warte! Nicht wieder umschießen, nicht wieder umschießen. Ja, merci. Merci, Timo. Oh, Mann. Lass los, lass los, lass los. Nein! Danke, Ronny! Nein! Oh mein Gott! Hey Gott, nein. Nein! Ah, ich hab's geschafft, Giele. Ich warte dort, ich kann euch raufziehen. Oh, warte, aber geht. Ah, ich schiff mir fast in die Hose. Es ist unglaublich, das Spiel. Au! Also komm, ich habe mich hier mit einer Hand. Ja, Kann ich mich? ja, ich habe mich an die Arsch! Also komm mit, Giele. Ich kann noch einen Hang runterrecken. Ich kann nicht! Mal, jetzt musst du raufschauen und die rechte Hang auch herhaben. Es geht nicht. Mal, lass los. Jetzt musst du wieder raufschauen und drücken. Ja, genau so. Ja, aber. Ah. Wie, ich könnte noch an meinem Fuß haben. Hey. Ich lasse hier gar nicht los. Jetzt nimmt die andere Hand wieder rauf. Ja, jetzt musst du die linke auch loslassen, Timo. Ich sehe nichts. Nein, jetzt- Warte, ja, warte, warte, ey, ey, sag mal wieder. Hab die einfach am Stein, dann kann die raufziehen. Timo, Nimm mal mit der linken Hand meinen Fuß. Ich kann doch beide aufziehen. Fresse. Weißt du was, leck mich. Jetzt tut mir mal vom Fenster. Wie, jetzt zieh die rauf. Ah. Hab die Hänge auf und dumm. Ja. Alle. Los, ich nehme die. Jawohl. Hey, was ist das? Ah, Timo, Timo. Habt ihr das so verkrampfte Finger? Ja, ich wäre der Erste gewesen, der oben weg war, wenn ich immer so ein Gigu im Weg weg war. Ich hab die losgelassen. Ja. Du hast mich drüber geschossen, du Hund. Ja, du hast die an mir gehabt. Dann hast du Ja, weil losgelassen. du im Weg bist. Los, Timo. Ich auf den Timo hier. So, jetzt gib mir die Hände. Gib mir die Hände. Greif meine Füße. Wuhu! Ja, gibt's hier mich. Ja! Über die Sache. Wir haben es geschafft. Geil, Move. Ja, woher Und jetzt? müssen wir jetzt? Gell? Ich sage hier. Nein, warte. Ich sage hier. Wahrscheinlich hätten wir gar nicht hierher müssen. Da. Vielleicht hat man gar nicht laufen müssen. Ja. Ich komme jetzt hier mal raus. Tüdelü. Wer weg so? Auf meiner Seite Ah, ist doch, nicht wir gut. hätten raus müssen. Au. Nein, nein, nein. Weißt du, wo ich wieder bin? Hier, Ah, Ronny. ich sehe, wo wir Ja, hin müssen. da, scheiße, aber ich bin wieder hinter der Rutschbahn, ich glaube es nicht. Irgendeine Rutschbahn. Ja, vor der Rutschbahn, im Häuschen. Oh, fuck. Weißt du, Timo einfach so, ja, ich komme jetzt mal hier ab. Ja, Skills, Bro, Skills. Hast du es geschafft? Yes. Ich Nein, bin wir nicht. oben. Timo. Ja. Timo, ich kann dir jetzt von oben zuschauen. Ja, das ist gut, mach ein bisschen gute Aufnahmen. Uiuiui. Für das Gameplay. Hey, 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 hey. Ja. Ah, hier wäre auch das Fenster gewesen. Ein bisschen einfach. Ah nein, jetzt sind wir eins höher. Ah, Jungs, ihr müsst gar nicht hier rauf. Es muss nur einer hier rauf, der nachher das Zeug da hier tut runterdrehen. Ich bin jetzt auch hier oben. Ich Nein, komm mal nein, helfen. nein, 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 was? Nein, bleib da! Nein! Timo, komm einfach ins Wasser. Ich hab das Tor Hast du das offen. hier immer an Gring im Fall? Nein. Egal. Immer im Leben. Oh, falsch weg. Tu nicht, tu nicht, Alter! Aua. Ja, die haben Schnäpper. Hat's schon gelangt, oder? Ja, voll. Ah, gut. Tüdelü. Gut, jetzt woher? Hier gerät ich weiter. Jetzt müsst ihr wieder zu mir raufkommen. Ah, Nein, das ist viel zu weit. Jara! Ah, hier weiter. Hey, wie lange geht das noch da? Ist nicht so, dass Ich opfere ich mich. Hunger habe. Ich opfere mich. Ja, Oh jetzt? hat super Oi. funktioniert. Au. Und wir nehmen einfach den Stock, weil ich habe die Stöcke im Griff. Ich kann gut mit Sicher. langen Sachen umgehen. Bam! Okay. Nein! Ja, los. Weird Flex. Hey, los, wir müssen die Laterne wandeln. Oh, Du jetzt, musst warte, warte, links warte, rüber warte. ziehen. Zieh es rüber. Links rüber. Zieh mal an mir! Das ist rechts, Alter. Ja, egal. Giele Kamera rein. Ich hasse. Ah ja, jetzt tu einfach schwingen. Ja, ich muss zuerst noch ein bisschen weiter runter. Warte. Ja, nein. Au. Nimm mir den Kopf. Wow, ich bin da unten auf dem Felsen. Hey, der Schloss ist mir runter. Ich hab das gar nicht. Wir Alter. müssen unten auf die hure Laterne und dann rüber bambeln. Ja, gut. Merci. Ui, ui, Alter. Oh, ich habe sie kaputt gemacht. Oh! Nein! Timo, hang auch noch dran. Ja, komm her, komm her, komm her. Komm Ja, her, geil, komm her, geil. Ja. Hallo? Nein! Ich wollte ein bisschen weiter runter wollen. Jetzt bin ich ein bisschen viel weiter runter. Ja, egal. Oh, zack. Hey, ich kann nicht mehr spielen, ich schwöre, meine Hänge sind so verkrampft von diesem Spiel. Ja, wirklich. Ah, es geht zwar noch. Und ja, gut, mir tut Jungs, alles weh. ich hasse. Ich habe gestern Ich Nacht nicht. irgendwie 10 oder 15 Folgen aufgenommen, mir tut alles weh. Ja, geht alles gebrochen hier. Hopsa, hopsa. Ja, toll, merci! Aber noch nicht. Jetzt, Komm. jetzt. Komm. Aber warte noch mit dran kumpen. Dann kann der G auch noch kommen. Ja, aber hör auf zu schwingen, sonst spreche ich das Ding nie. Ja, ich bin jetzt gerade hier. Du musst einfach hier gerade runterkumpen. Hier, warte, Ja, hier auf der Seite. Zieh es rauf. Oh. Ja, Hast du es? ja, ich has. Nicht loslassen. Nein, komm Ronny, auch noch. Alter, ich verwünsche dich nicht. So, jetzt habe ich. Hat einer die Laterne noch? Ich hasse, ja. Ja, ist gut. Warte schnell, lass Habt mich doch los, alle Ronny, lass mich Laterne schnell und dann los. schwingen. Ronny, habt ihr auch noch eine Laterne? Wieso wollt ihr jetzt die da raufziehen? Ja, aber mit ihrer Laterne. Gut, wir haben die Laterne jetzt hier oben. Jetzt können wir uns optimal positionieren, zum Runterkumpen. Aha, okay. Keiner Ja, hat ja, sich wir an huren- den anderen, dass wir alle können loslassen, wenn wir wollen. Ja, und Los. Sehr gut. woher müssen Also wir? los. Geradeaus da Ja, oder aber- links rüber? Ja. Hier rüber. Ah, okay. Ciao, Ronny! Wir können dich noch retten. Ah, ja, und zurück. Und Au, und her. Und zurück. Aua. Ronny. Her. Aua. Hier, ich gebe Und zurück. noch ein bisschen. Und her. Und zurück. Nein! Und her. Ich hätte jetzt können nehmen. Und tschüss. Oh, du hast doch ein bisschen tiefer als ich. Ah, ich habe das Gefühl, das Ding muss in die andere Richtung schwingen. Dort zum Baum über. Oder nicht? Nein. Weil hier kannst du nicht richtig schwingen wegen dieser huren Kante. Oh, Ja. vielleicht müssen wir dann noch. Bist du an der Laterne, Timo? Gesehen, warte schnell. Oh, yes. Au! Jungs, Ja, wow, hallo. ich bin da. Jungs. Ja, ich bin da. Was? Ich bin bei der Windmühle. Hey! Hey! Hang ich schon am Rad? Ja, aber jetzt die Frage. Ich gehe. Meinst du, wir müssen echt dort rüberspringen? Ja, vermutlich. Ich probiere es. Hey, wie hat ihr das geschafft? Kann einer meinen Kopf rauf, sich raufziehen? Au. Ich hab's nicht geschafft. Giele, bitte. Ich weiß nicht mal, wo du bist, Alter. Ja, aber nach der Laterne. Mein Hut ist oben, aber ich nicht. Ja, warte, wie komme ich dort runter wieder? Ja. Gut, komm. Ba, ba, da, ba. Ba, ba, da, ba. Yes! Warte, ich Jungs, probiere. hey! Demo! Hey, seht Ja, ihr mich? ich kann nicht retten. Demo! Ronny, es hat mich gefreut. Dö, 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 dö. Au. Yes! Wir haben es geschafft. Ja, Mann. So, ist jetzt hier endlich der Notausgang. Weil ja, ist schon ein bisschen Not langsam. Ja, langsam aber sicher längt's. Ich höre schon dein Intro, Ronny. Outro. Du, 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 du. Du, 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 du. Jungs, das ist es noch nicht gewesen. Hör auf jetzt! Nein, ich glaube. Also, aber wo müssen wir her? Ich habe das Gefühl, wir müssen Aua, durch das Fenster durch. Der hier da oben. runter. Und zwar das Brett Ja. so vorziehen und Das da hat nicht Armbrust gelangt, ja. drauf lassen. Wow. Ah ja, und den Amboss getroffen lassen, ja. Aber warte, wir müssen das Einfach mal- Brett vornehmen und im richtigen Moment. Wo müssen Ich glaube, wir der her? Amboss muss einfach drauf bleiben. Timo, Dort runter, okay. jetzt ist nicht Zeit für Selbstmord. Ich habe nur gerade schauen, wo wir her müssen. Alle drauf, da Ja, bin ja, ich. wir ziehen ihn nur Nein, wieder ein wir bisschen nehmen nachher. einfach den Ab. Jetzt ziehen wir nur ein bisschen Wir nehmen nachher, es kommt schon einfach gut, es kommt schon gut. Warte, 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 Wir nehmen warte. einfach den Ab. Hey, jetzt Alter, und dann das wieder geht schon, drauf. das geht schon, das geht schon. Zieh, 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 zieh am Brett. So. Das geht schon. Zieh, Also. zieh, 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 zieh. Warte, jetzt den Amboss ein bisschen nachziehen. Ja. Oh, Nein! oh, warte, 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 warte. Warte, komm an! Zieh den mal drauf. Ja, lass ihn mal los. Hilf mal, Ronny. Digga, nicht Brett, alle das Brett. Gleichzeitig. Warte, bleibt ihr auf dem Brett. Bleibt auf dem Brett. So, stopp, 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 stopp. Ui, Ich probiere es. ist gut. Ich probier's. Hui! Hat's gelangt? Jawohl! Nein. Da bin ich wieder. Zack, da bin ich wieder. Ja, Ja, Fudi warte von mal. gestern. Was ist denn das da? Das hat vielleicht auch noch etwas zu bedeuten. Ja, Buben. Ja. Schiesst mal den Baumstamm hier zu mir runter. Einfach gerade. Ich bin hier Hunger. Hallo. Stell mal auf, du Hoi. Hund. Hat nicht gelangt. Das ist für mich saufen. Das schaffen wir, das Also schaffen jeder ist jetzt irgendwo an einer Ecke etwas am Basteln. Das finde ich recht gut. wir. So. Ja. Ronny, ich komme jetzt, musst du mich dann gleich haben. Nein, ich bin schon eins weiter. Ich komme irgendwie wieder rauf. Jetzt sind wir runtergekommen, dann kommen wir wieder rauf. Was soll das? Das liegt doch nie im Leben. Wo rauf? Da in Höllchen. Jo, ich hab's geschafft. Ihr müsst einfach hier oben runterkumpen. Wo? Ja, bin ich ja. Jetzt musst du hier raufklettern. Wow. Ich bin Ui. dort, wo der. Jetzt noch einmal, jetzt noch einmal. Nein! Nein. Ah, was, der seid ihr dran? Für was bin Noch ich denn nicht, hier? noch nicht, noch nicht. Jetzt. Wenn ich es könnte greifen. Hui! Ruhig! Ja, Tabu, ja! Schau, wo ich hänge! Oh shit, Schau, wo ich hänge! das ist richtig geil. Ja, zieh mal wieder auf das Zeug. Hui! Au. Warte, ja, ein bisschen Problem. Was aufziehen? Ich klettere da so auf. Ronny, komm rein. Warte noch! Nein, ich hab's fast geschafft, Alter. Man kann so klettern, hä? Nein, warte, warte! Kollege, Warte, ist gut, ich lass los. Ist gut. Gib ihn. Okay. Oh, Saubere Bütze. müssen wir hier durch? Ronny. Ah, mal wieder ein Warte, Katapult aufziehen. Und wir sind schon bei 33 Minuten, das darf nicht wahr sein. Es gibt mal ein bisschen Leck. Oh! Nein! Nein! Ja! Wir haben es geschafft! Okay, wir haben es Was? geschafft. Gut, wunderbar, Alter. perfektes Timing. Shit. Nein. Also, Gut. ich würde sagen, das ist von meiner Seite. Willst du abmoderieren, Ronny, in dem Fall? Komm. Ja. So, das wär's gewesen von einer weiteren Folge. Wie heisst's? Falling. Human Falling, genau. Wir sehen uns wieder beim nächsten Mal mit diesen zwei Doppeln da, Tovova und Timo G. Also, ciao zusammen. Tschüss, abonnieren, liken und so weiter. Ihr wisst, wie es läuft. Mua, merci, gell.